Herzlich willkommen zur heiligen Messe. Ganz besonders freue mich, dass wieder welche mitfeiern über unseren YouTube-Kanal. Beginnen wir wie immer im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der auferstandene Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Auferstehungsglauben geht eine ungeheure Kraft aus. Das hören wir heute wieder aus der Apostelgeschichte. Gottes Wort lässt sich eben nicht in Gräbern oder hinter Gefängnismauern zurückhalten. Auch durch Verbote lässt es sich nicht unterdrücken. Es breitet sich immer weiter aus. Der Geist Gottes gibt auch in scheinbar aussichtslosen Situationen die Kraft zur Verkündigung. Die Kirche wächst, auch wenn sie verfolgt wird. Wir sind jetzt zusammen, um auch wieder Gottes Wort zu hören und daraus Kraft für unser Leben zu schöpfen. Herr Jesus, du rufst Menschen dir zu folgen. Du sendest sie als deine Boten. Du gibst ihnen Mut, dich zu bekennen. Den Armen und Kranken bringen sie deine Liebe. Herr Jesus, du Freund deiner Freunde. Du bist verherrlicht in deinen Heiligen. Der allmächtige Gott erbarme sich unser. Erlasse uns die Sünde nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, in der Auferstehung deines Sohnes, die wir jedes Jahr feiern, hast du dem Menschen seine ursprüngliche Würde wieder geschenkt. Du hast uns die sichere Hoffnung gegeben, dass auch wir auferstehen werden. Gib, dass die Erlösung, die wir gläubig feiern, in täglichen Werken der Liebe an uns sichtbar wird. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen erhob sich voll Eifersucht der Hohenpriester und alle, die auf seiner Seite standen, nämlich die Gruppe der Sadduzäer. Sie ließen die Apostel verhaften und in das öffentliche Gefängnis werfen. Ein Engel des Herrn aber öffnete nachts die Gefängnistore, führte sie hinaus und sagte: Geht, tretet den Tempel auf und verkündet dem Volk alle Worte dieses Lebens. Sie gehorchten und gingen bei Tagesanbruch in den Tempel und lehrten. Währenddessen kam der Hohenpriester mit seinen Begleitern. Sie riefen den Hohen Rat und alle Ältesten der Söhne Israels zusammen. Man schickte Boten zum Gefängnis, um die Apostel vorführen zu lassen. Die Diener gingen und fanden aber nicht im Gefängnis. Sie kehrten zurück und meldeten: Wir fanden das Gefängnis sorgfältig verschlossen und die Wachen vor den Toren stehen. Als wir aber öffneten, fanden wir niemand darinnen. Der Tempelhauptmann und die Hohenpriester waren ratlos, als sie das hörten,
und wussten nicht, was sie nun werden sollte. Da kam jemand und meldete ihnen, die Männer, die ihr Gefängnis geworfen hat, stehen im Tempel und lehrten das Volk. Da ging der Tempelhauptmann mit seinen Leuten und holte sie, allerdings nicht mit Gewalt, denn sie fürchteten, vom Volk gesteinigt zu werden. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Singen wir Jesus lebt 336, 1 und 3. Jesus lebt, nimm auf ihn, Tod, wo sind nur deine Schrecken. Er lebt und wird auf ihn, von den Toten auferwecken. Er verklärt mich in sein Lied, dies ist mein Herz Zuversicht. Jesus lebt, ich bin gewiss, nichts soll mich von Jesus scheiden. Keine Macht der Finsternis, keine Herrlichkeit, kein Leiden, seine Treue wanken sie, dies ist meine Zuversicht. Halleluja, Halleluja, Halleluja. So sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, damit jeder, der glaubt, in ihm das ewige Leben hat. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht zugrunde geht, sondern das ewige Leben hat. Denn Gott hat seinen Sohn nicht in die Welt gesandt, damit er die Welt richtet, sondern damit die Welt durch ihn gerettet wird. Wer an ihn glaubt, wird nicht gerichtet. Wer nicht glaubt, ist schon gerichtet, weil er an den Namen des einzigen Sohnes Gottes nicht geglaubt hat. Denn mit ihm Gericht verhielt es sich so. Das Licht kam in die Welt, und die Menschen liebten die Finsternis mehr als das Licht, denn ihre Taten waren böse. Jeder, der Böses tut, hasst das Licht und kommt nicht zum Licht, damit seine Taten nicht aufgedeckt werden. Wer aber die Wahrheit tut, kommt zum Licht, damit offenbart wird, dass seine Taten in Gott vollbracht sind.
Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er in Jesus Christus ganz den Weg der Menschen gegangen ist. Wir bitten, guter Gott, viele Menschen sind in sich verschlossen, ängstlich und gehemmt, befreie sie aus diesem Gefängnis. Wir bitten dich, erhöre uns. Menschen werden verfolgt, sitzen ungerecht im Gefängnis oder werden unterdrückt gesetzt. Löse ihre Fesseln. Wir bitten dich, erhöre uns. Es gibt Situationen, in denen es schwerfällt, an deine Gegenwart zu glauben. Lass diese Menschen dennoch festhalten an dir, dein guter Gott. Wir bitten dich, erhöre uns. Der Auferstandene hat seine Jünger den Frieden zugesprochen. Lasst uns in Übereinstimmung mit uns selber, mit den anderen und vor allem mit dir leben. Wir bitten dich, erhöre uns. Heute, morgen ist Herr guter Werke gestorben. Nimm ihn und alle unsere Verstorbenen hinein in das Geheimnis der Auferstehung und schenke ihnen das ewige Leben. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott, du bist uns immer nahe. Dafür danken wir dir, denn du lebst in Ewigkeit. Amen. Zur Gabenbereitung 183. 183. Dir, Vater, Lobpreis und Brot. Sie sind die Frucht der Erde und unsere Mühe und Not. Nimm alle Brot und Wein, gib ihr zum Opfer geben, lass Speise sie zum Leben und Trank zum Heile sein. Erhabener Gott, durch diese heilige Feier gewährst du uns Anteil an deiner göttlichen Natur. Gib, dass wir dich nicht nur als den einen wahren Gott erkennen, sondern unser ganzes Leben nach dir ausrichten. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Zum Sanctus von 710, das 6. Lied, 710, 6. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken, dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Es ist recht, dir, Vater, in diesen Tagen freudig zu danken, da wir die Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus feiern dürfen. Er
lebt auf ewig in deiner Herrlichkeit und wir sind hineingenommen in dieses Geheimnis. Durch ihn preisen wir dich in österlicher Freude und stimmen mit ein in das Lob deiner Herrlichkeit und singen. Singt heilig, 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 ist unser Herr und Gott. Singt mit den Engeln heilig, bist du Gott Sebaoth. Im Himmel und auf Erden soll deine Herrlichkeit gepriesen werden, jetzt und in Ewigkeit. Jetzt und in Ewigkeit. Wir preisen dich, heiliger Vater. Du bist immer mit uns auf dem Weg. Besonders dann dürfen wir das erfahren, wenn uns Jesus zu seinem Gedächtnismahl versammelt und uns das Brot bricht. Und so bitten wir dich, guter Gott, sende deinen Geist über Brot und Wein, damit Jesus Christus in unserer Mitte gegenwärtig ist. Denn am Abend vor seinem Leiden nahm er beim Mahl das Brot und sagte dir Dank, brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmt und esst alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er den Kelch mit Wein, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Des Glaubens. Deinen Tod, Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, guter Vater, feiern wir das Gedächtnis unserer Versöhnung und verkünden das Werk deiner Liebe. Jesus Christus ist durch Leiden und Tod hinübergegangen in das neue Leben und ist auferstanden zu deiner Herrlichkeit. Er hat uns in seiner Hingabe den Weg gezeigt, zu dir, unserem Vater. Barmherziger Gott, schenke uns den Geist der Liebe, den Geist deines Sohnes. Stärke uns durch seinen Leib und sein Blut und lass uns eins werden im Glauben, in der Liebe, in Gemeinschaft mit unserem Papst Franziskus und unserem Bischof Christoph. Öffne unsere Augen für Ehrennot, gib uns das rechte Wort, wenn andere sich einsam und verloren fühlen.
Gib uns den Mut, tatkräftig zu helfen, wo Menschen arm und unterdrückt sind. Mache die Kirche zu einem Ort der Wahrheit und Freiheit, der Gerechtigkeit und des Friedens, damit die Menschen neue Hoffnung schöpfen. Vater, erbarme dich unsere Brüder und Schwestern, die im Frieden Christi heimgegangen sind, und alle Verstorbenen, deren Glauben niemand so kennst wie du, und führe sie zur Auferstehung. Wenn unser eigener Weg zu Ende geht, nimm auch uns auf in dein Reich, wo wir für immer die Fülle des Lebens und der Gerechtigkeit erwarten. Lass uns in Gemeinschaft der seligen Jungfrau Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef, mit den Aposteln und Grundzeugen und mit allen Heiligen dich loben und preisen, du unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Der Glaube an den gemeinsamen Vater im Himmel, der verbindet uns. Und so dürfen wir immer wieder beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unsere Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Herr Jesus Christus, schau nicht auf unser Versagen, uns allen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und in deinem Geiste. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, gib uns. Seht Christus, den auferstandenen Herrn, mitten unter uns. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird mein Seele gesund. So spricht der Herr: Ich habe euch aus der Welt erwählt und euch dazu bestimmt, dass ihr hingeht und Frucht bringt und dass eure Frucht bleibt.
337. Freudig größte Christen. 1, 5 und 7. 1, 5 und 7. Freudig größte Christen. Lasst uns beten. Barmherziger Gott, du hast uns in dieser heiligen Feier gestärkt. Gib, dass wir die Gewohnheiten des alten Menschen immer wieder ablegen und als neue Menschen leben. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Es segne euch der dreieine Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Dankeschön für die Mitfeier der Eucharistie. Ich wünsche noch einen schönen, einen guten Abend. Jesu rasch wird das sicher auch. Geht hin und bringt Gottes Frieden. Dank sei Gott dem Herrn.